Grüß eich, i bin der Sepp. Manche Leit sagen, i bin e rechter Depp. Aber i bin ko rechter Depp, sondern i bin e Covidiot. Oder e Tyrann, wie irgend so e Hanswurscht gsagt hat. Denn i bin zu blad zu erkennen, welche großartigen Chancen die Corona-Spritzerei bringt. Mir haben die Chance, am größten gentechnischen Massenexperiment aller Zeiten mitzuwirken. Als Versuchskarnickel. Wir können uns einer überhasteten entwickelten, unzureichend getesteten, experimentellen gentechnischen Behandlung unterziehen. Mir können ein gentechnisch veränderter Organismus werden. Ja, is das nix? Wir haben die Chance, als Versuchskarnickel Krankheiten zu entwickeln, die es so noch nie gegeben hat. Und sollte es passieren, dann werden wir so richtig alloa gelassen. Denn die Genbanscher, die haften für nix, gar nix. Wer da nicht mitmacht, der muss doch ein rechter Depp sein. Es grüßt euch herzlich euer Sepp.